Leute, Serplin hier. Heute geht's mal um meine Hassliebe zu Twitter. Auf der einen Seite mag ich diese Plattform halt extremst. Es ist halt eine ziemlich chillige Community. Aber auf der anderen Seite ist diese Community halt nur eine sehr kleine Bubble, in der ich mich aktuell befinde. Und 90% von Twitter sind einfach ein fucking politisches Höllenloch, wo irgendwelche 40, 50-jährigen Leute sich gegenseitig ankacken, weil, oh nein, du wählst Partei XY statt Partei Z, wie wir. So, es ist einfach so viele Bubbles, die konstant aufeinander klatschen und irgendwie versuchen sich gegenseitig komplett hops zu nehmen, so. Auf der anderen Seite ist halt noch so eine riesige fucking nochmal Cancel-Culture-Sache da drüben, wo einfach Leute über Clips fucking cancelt werden, die vor 5, 6 Jahren waren. Das sind uralte Clips, die irgendwie tausende Jahre später erst rausgegraben wurden und dann wird jemand dafür gecancelt. So, es wurde vor, Gott, lass mich lügen, einem halben Jahr oder so, ungefähr ein Typ gecancelt, weil er einen Lil Dicky Song gesungen hat. Und er hat schon extra bei dem Song statt dem N-Wort Neighbor gesagt, also Nachbar, statt dem N-Wort. Und wurde trotzdem dafür gecancelt. So, selbst wenn der Typ, du kannst alles machen, selbst wenn du wie der Typ versuchst, so fucking nur freundlich, inclusive alles zu sein, du wirst trotzdem gecancelt, weil, fuck you, wir haben Langeweile, so. Es sprengt komplett mein Gehirn, aber, naja, es ist Twitter, ey, jeder hasst jeden, es ist einfach ein riesengroßes Battle Royale, wo keiner gewinnt. Aber, naja, danke fürs Zuhören, ne, du bist cool, denkt dran, bleibt toxisch, deabonniert mich, disliked mich, entbimmelt diese verfickte Glocke und jetzt, ja!